Eines der besten Ausbaukonzepte, vielleicht nicht ganz billig, aber sehr, sehr individuell, muss man sagen, kommt aus Österreich, aus Wels. Ich grüße dich, David. Servus Sven, grüß dich, schön dich wiederzusehen. Ja, long time no see. Ihr seid von Easy Going. Und das Besondere an euren Konzepten ist das Thema Modularität, Einfachheit und Stil. Ihr habt ein tolles Produktdesign. Dankeschön für die löblichen Worte. Modular, wir haben ja schon einige Videos gedreht, wo wir uns kleinere Fahrzeuge angeschaut haben und sind jetzt mit unserem Roma XL-Konzept auch so weit, dass wir sagen, ja, es darf auf der einen oder anderen Messe ausgestellt werden. Das war so das letzte Mal, als ich kam, standen die Fahrzeuge auf dem Hof. Ihr habt das Ganze neu konzipiert, gedacht. Ihr seid eigentlich bisher die Spezialisten gewesen, ich darf es mal kurz zeigen, für einen VW T6.1. Genau. Habt auch noch andere Fahrzeuge wie Peugeot oder Citroën und so weiter gebaut, aber der Drang war bei einigen Kunden, die zum Beispiel Mountainbikes machen, Motorräder und so weiter, macht etwas größere Fahrzeuge, dass wir unsere Schätzchen mitnehmen können. Ja, auch bei Kunden, aber auch bei uns, denn wie du vielleicht weißt, ich habe jetzt 2 Kinder und da wird es im VW-Bus vor allem im Winter schon ein bisschen eng und so hat sich das Gesamtkonzept auch ein wenig an unsere Lebenssituationen angepasst und deswegen auch der Roma XL, weil natürlich auch viel Nachfrage für größere Fahrzeuge da ist. Das Ganze ist wirklich zu Ende gedacht. Ihr habt es genau so gemacht, weil die Kunden genau das haben möchten. Das fängt an mit Schwerlastauszügen, ihr macht viel mit Euroboxen. Das Ganze hat einen sehr österreichischen, schweizerischen Stil. Da sind die Leute oft am Wochenende unterwegs, machen Kurztrips und Touren. Und hier kannst du wirklich prima pennen, kannst dir die Tür auflassen, hast dein Fahrrad mit dabei, hast einen Schwerlastauszug mit dabei, das Ganze gebaut wie in Nutzfahrzeugqualität, kann man schon sagen, oder? Ja, genau. Wie du weißt, wir bemühen uns bei jeder Einzelkomponente darum, dass wir sehr, sehr hochqualitativ arbeiten. Wir haben gute Unterkonstruktionen, gute Auszüge, die ja, einfach hochwertig sind. Schlagt sie dann natürlich auch ein bisschen auf den Preis nieder, aber beeinflusst einfach die Freude des Kunden positiv. Ja, wir haben kein Geruchsfernsehen, das ist das Problem. Nach was riecht man hier? Was man hier riecht, ist die Zirbe. Wir arbeiten sehr, sehr viel mit Echtholzoberflächen, wie man hier sieht. Also da ist nichts geölt und nichts lackiert, einfach weil wir ja auch im Fahrzeug eine gewisse Gemütlichkeit und ein Klima erschaffen wollen. Und da tragt auch dieses Echtholz zum Feuchtigkeitsmanagement bei, gemeinsam mit der Schurwolle, die wir an den Wänden haben, ist das dann einfach ein ganz anderes Erlebnis als in vielen industriell gefertigten Wohnmobilen oder Kastenwegen. Das Basisfahrzeug, was haben wir hier? MAN TGE 4x4 L3H3, das heißt der umgangssprachliche L2H2 mit 6 Meter Länge und Stehhöhe. Aufstelldach, habt ihr selber gebaut? Nein, ist nicht von uns, ist von der Firma ATEC. Das sind spanische Kollegen von uns, die da meines Erachtens das beste Dach für dieses Fahrzeug bauen. Und deswegen arbeiten wir mit denen zusammen. Ja, das Coole ist, es kann auch mal Feindkontakt geben. Das Fahrzeug ist nämlich komplett foliert. Also man kann, das werden wir gleich mal zeigen, denn hier fährst du ja mit so einem Auto an Stellen, zum Beispiel direkt an den See, wo du so irgendwo bist. Ist das erlaubt in Österreich? Darfst du noch frei stehen am See? Es wird einfach immer weniger, vor allem im Bundesland Tirol. Zum Beispiel Aachensee ist ja ein bekannter Spot. Dort wird einfach auch schon mit den Straforganen sozusagen gearbeitet, um die Camper ein bisschen zu einzudämmen. Du kennst aber noch Spots schön, oder? Ja, natürlich. Aber die verraten wir ja dann auch nicht. Das stimmt, ja. Der Radträger, was hast du hier gemacht? Das ist von Overland Van Equipment, ein deutsches Produkt. Den verwenden wir da gern, funktioniert super, ist ultra leicht, aus Aluminiumformrohr, pulverbeschichtet, passt einfach gut zu unserem Style und macht Sinn und funktioniert. Sieht man das Aufstelldach, das ist Design ist euch in die Wiege gelegt. Du kommst aus dem Thema Skateboarding, hast eigene Skateboards gebaut und da ist ja Design ganz wichtig. Also wenn die Produkte nicht einen gewissen Designanspruch haben, kannst du gar nicht verkaufen. Und das findet man hier so ein bisschen wieder. Du bist zwar älter geworden, hast jetzt Kinder, aber man sieht hier, alles ist sehr zurückhaltend. Du hast hier also eine grüne Folierung gewählt, in Verbindung als Akzent dann
Ja, dieses Edelstahl-Look an der Seite. Bisschen Chrom, genau. Bisschen Chrom, was du hier reingemacht hast. Ja. Man kann es hier mal nur erahnen. In echt. Bisschen schade ist, man ist ja heutzutage froh, bei der Abenteuerallrad überhaupt einen Platz zu kriegen. Ja, du bist im Zelt, das ist auf der einen Seite super, du stehst nicht in der Sonne. Genau. Auf der anderen Seite dieses Matt in Verbindung mit dem Matt-Schwarz und so weiter wirkt natürlich extrem gut. Jetzt draußen freistehend auf dem Hügel. Hast du Fotos von denen gemacht, die wir als Startbild verwenden können? Ja, da haben wir auf alle Fälle was. Jetzt gerade ist ein Radfahrer, der Hannes Klausner, mit dem Fahrzeug unterwegs. Der ist auch sehr talentierter Fotograf und genau aus dem Grund haben wir auch diese Chromfolierung gewählt. Denn jetzt stellt euch vor, ein mattgrünes Fahrzeug im Sonnenuntergang, wo sich dieser Sonnenuntergang in dieser Beschriftung spiegelt. Das schaut halt einfach cool aus. So, ihr habt das Kunststofffenster beschriftet, foliert. Ja. Das geht? Offenbar schon, oder? Ja, es geht. Man muss natürlich prüfen, ob das auch im Straßenverkehr so zugelassen ist, wenn man nicht so raus. Ist ja jetzt ein Messefahrzeug, aber wir wollen ja mal die Kirche im Dorf lassen, so ein kleines Dreieck. Sieht total cool aus. Design ist alles. Hier sieht man es 4x4, easy going, was hier da ist. Das Ganze ist in Wels in Österreich. Ihr habt die Nova. Ja, das ist das, was mir unglaublich auffällt hier, dass ihr mit Leuten zusammenarbeitet, die es echt drauf haben. Der Schneider, das kennst du, das ist euer, ich sag mal, Folierer. Ja, genau. Der ist richtig gut, der hat's drauf. Der Kunde kann sich das Außendesign, ja, der kann da ein Wörtchen mitreden, oder? Ja, natürlich. Also Folierungen, Lackierungen beziehungsweise ja, auch gewisse Akzente. Da arbeiten wir einfach gern mit unserem Kunden und wie man zum Beispiel auch beim Frank gesehen hat, den haben wir ja damals bei uns als Gast sozusagen gehabt, wie du bei uns warst. Dort haben wir halt auch beim Außendesign einfach ein Komplett-Package gemacht. Und das war auch da schon ein wieder wichtiger Anspruch. Ja, ich arbeite jetzt auch für Twin Monotube Project. Okay. Eine Felge, die sehr, sehr schick ist. Ein bisschen anders wie die Delta-Felge, mal was anderes, sage ich. Der Vorteil ist natürlich auch in Verbindung mit dem richtigen Fahrwerk. Das habt ihr optimiert, das Fahrwerk? Ja, also ein Cycle-Fahrwerk, da setzt man eigentlich auf bewährte Qualität. So, und das ist exakt abgestimmt auf das Fahrzeug. Was haben wir hier für eine Tonnage bei dem? Das ist jetzt noch ein 3,5 Tonner, dadurch, dass nur 2 Personen damit reisen und das Batteriepaket, sage ich mal, gut abgestimmt ist, geht sich das auch super aus mit dem Setup, das man hat. Bei 4 Personen und noch mehr Zeug, das man mitnimmt, wird es dann einfach schon ein bisschen eng und dann geht es Richtung 4,2 Tonnen. Ja, auch hier die Anarbeitung des Spoilers, das ist perfekt beim geschlossenen Zustand. Sieht gut aus? Ja, mega. Das ist eben auch einer der Gründe, warum wir da mit ATEC zusammenarbeiten. Wie gesagt, ein spanisches Unternehmen, das ja auch da Stil beweist und mit dem man dann gern zusammenarbeitet. So, komm, wir gehen mal rum, denn es muss auf der einen Seite schön aussehen. Bei euch ist alles ein bisschen anders. Fängt an mit der Stromeinspeisedose, die richtig cool ist. Dann ja, ich zeig's mal gerade. Ihr kommt ja auch aus dem Zubehörbereich, das heißt, ihr habt einen ganz großen Zubehörstore, wo man Sachen auch kaufen kann, nachrüsten kann. Kann ich diesen Träger kaufen, wenn ich bei euch? Bei uns im Webshop kann man den schon bestellen, ja, aber ich verweise auch gerne an die Kollegen direkt bei Overland Van Equipment und oftmals greifen wir da halt auch auf Partner zurück, wenn wir Gesamtprojekte machen. Aber ansonsten kann man zum Beispiel auch diese Flares, die sind Eigenprodukte von uns, die verkaufen wir an Geschäftspartner als auch an Privatkunden. Die passen jetzt für den Crafter und für den TGE und so haben wir dann innen nachher, wie wir sehen werden, 2,4 Meter Schlaffläche im Querformat. Krass, ja, und das ist wirklich enorm. Die Füße kannst du reinstecken. Eine Besonderheit bei dem Fahrzeug werden wir gleich mal sehen. Du hast etwas genommen, was gerade bei einem Wettbewerber von euch, einen ganz, ganz großen, auch verwendet wird. Das sind gepresste Blüten, glaube ich, habt ihr im Einsatz, oder? Stimmt das? Organoid, von dem du sprichst wahrscheinlich. Ja, genau. Haben wir jetzt nicht im Einsatz, aber das Material kennen wir schon sehr, sehr lange und haben es immer wieder mal in kleineren Projekten verwendet. Also wenn es ein Kunde haben will, kriegt das? Ja, das geht schon. Geht schon. So, dann habt ihr Taschen. Das hier ist auch eine ganz tolle Geschichte. Zeig mal bitte. Genau. Das geht so schnell. Ja, das geht sehr, sehr schnell. Rapide. Das sind unsere Van-Bags. Die Van-Bags gibt es in verschiedenen Formaten, 30x30, 30x60 und in verschiedenen Farben, in hellgrau und dunkelgrau. So, die Van-Bag kannst du aber
überall montieren. Egal, ob du jetzt schon ein Fahrzeug hast oder nicht. Es gibt verschiedenste Aufbauvarianten, von der Einbaumöglichkeit wie hier, wo man hinter das Verkleidungsteil auch kommt und das quasi kontern kann, oder auch bis hin zur Airline-Schiene, wo man diese Vanbag dann nachrüsten kann. Und so ist es eine sehr coole Tasche, die sich innen dann noch gestalten lässt. Das ist ein Velour, wo ich dann Klettverschluss auch verwenden kann, um das für mich zu customizen. Das ist halt natürlich toll im Vergleich zu einem Schrank, der total unflexibel ist, ja. Genau, richtig. Wenn wir da oben dann reinschauen, man sieht das schon im Einsatz als Schrank, wo ich dann zum Beispiel meine Kleidung drinnen habe. Und wenn ich dann doch mal eine Nacht im Hotel verbringe, nehme ich einfach meine Tasche, gehe rein. Es schaut nicht blöd aus, es ist einfach eine saubere Sache. Ja, auch hier alles ganz anders gedacht, Verdunklungssysteme, nichts von der Stange, denn es soll A nicht aufbauen, B, ich sag mal, soll es wirklich anders sein und besser sein. Und das hier ist mal ein Stück weiter gedacht, oder? Genau, wir haben hier ein Set aus einem Stahlrahmen, einem magnetischen Moskitonetz und unserer Thermoverdunkelung, das wir für verschiedene Fenstergrößen anbieten. Einmal grundsätzlich für die wir da in unseren Konzepten verbauen. Aber auch dieses Set ist zum Beispiel so erhältlich bei uns. Auch so Detaillösungen für die Außendusche, hast du hier eine Magnethalterung. Das habt ihr alles so aufeinander abgestimmt, dass der Kunde, der sagt, ich habe überhaupt keinen Bock mehr, irgendwas zusammenzusuchen, ich will ein fertiges Auto, das hier ist ein fertiges, kann ich das so kaufen, wie es hier steht? Ja, unter Absprache mit uns natürlich. Wir brauchen dann auch ein bisschen Freihand, um unsere Lösungen fertig zu denken. Und somit auch ein bisschen einen Spielraum im Budget. Aber grundsätzlich denkt man halt immer, wie würde ich es für mich machen? Und dadurch, dass wir trotzdem sehr erfahrene Camper sind, braucht es einfach gute Lösungen. Und wir haben halt schon einen Anspruch an Lösungen. Das ist richtig schön. Ihr habt unter anderem eine Innovation bei Schwerlastauszügen entwickelt. Das ist die sogenannte Einhandbedienung. Sieht richtig so easy aus, aber ich habe gerade eben im Moment wieder ein Kollege, ich habe nur eine Hand frei. Ja, genau. Und dann fängt der Spaß schon an. Du hast jetzt mit einem Finger hast du den Schwerlastauszug an 2 Punkten entriegelt. Richtig, genau. Also wirklich easy, machen wir schon seit mehreren Jahren. Mittlerweile sieht man das auch bei vielen anderen Auszügen. Aber was ich halt, wenn du so einen großen, breiten Auszug hast, in einem VW California zum Beispiel, dann hast du einfach garantiert nicht 2 Hände frei, um beide Arretierungen zu entriegeln. Und deshalb hat es das schon vor mehreren Jahren gebraucht. Und es funktioniert bis dato. Das ist so. Hier vorne siehst du Technik. Aber eine Besonderheit, ihr arbeitet viel mit Euroboxen und habt hier eigene Abdeckungen entwickelt. Das ist gar nicht so einfach. Nimm das mal kurz raus oben bitte, dass man mal sieht, der Deckel zum Beispiel passt jetzt auf die Euroboxen. Nicht jede Eurobox ist exakt genau gefertigt, gleich. Da geht es um Millimeter. Okay. Ihr habt es aber geschafft, einen Deckel zu machen, der passt eigentlich auf alle, oder? Ja, genau. Ich garantieren kann jetzt nicht, dass wirklich auf jede passt, denn auch die Formate unterscheiden sich bei Euroboxen oft deutlich. Aber es ist schon mit ein bisschen Spazi, wie man bei uns in Österreich sagt, gedacht, und so sollte dieser Deckel auch überall eigentlich passen. Wir gehen mal rein. Hier kurzer Blick noch auf die Außendusche, dass wir das sehen. Bisschen Technik, was sieht man hier? Also wenn man oben anfängt, einmal eine 230 Volt Steckdose, ein Schalter für die Laderaumbeleuchtung. Wir haben einen Kompressor an Bord mit Luftauslass. Da geht es eben ums Biken in dem Fall, deswegen auch das recht wichtig. Und die Außendusche bzw. das Thermostat von Queen Size Camper. Also die Regelung halt. So, dann habt ihr ein Bett in dem Bereich hier oben, das bleibt hier fix drauf. Die Höhe ungefähr, mein Alkoven-Moment einen Ticken höher, aber in der Praxis ist das, man schläft da glaube ich gigantisch, oder? Ja, in diesem Fall ist die Höhe halt auch durch das Laden der Räder bestimmt. Wir haben das System so aufgezogen oder so gedacht, dass man diese Schlafhöhe halt auch anpassen kann. Und da kommen wir schon zu dem Thema Modularität in diesem Fahrzeug, denn durch das Austauschen dieser Spacer lässt sich die Schlafhöhe regulieren. Das heißt, wenn ich weniger Platz unten brauche, weil ich keine Bikes mit habe, dann kann ich natürlich auch den Schlafkomfort oder die Kopffreiheit oben noch weiter erhöhen und dann kann ich auch auf dem Bett sitzen.
Und dann kommen wir runter, sind bei dem Querschläfer und haben dann über 4 Quadratmeter Bettfläche zur Verfügung, was für die ganze Familie reichen kann, wie es bei mir selbst zum Beispiel der Fall ist. Ja, es geht ja darum, sich einen Wunsch zu erfüllen. Heute bist du zum Beispiel bei einem Panamera schon mal locker bei, je nach Ausstattung, 200.000 Euro. Viele sagen, ja, ich liebe Panamera, aber ich will ja auch mal Biken fahren und so. Ist das hier eigentlich so auch ein, ich sag mal, Luxustraum, den sich viele erfüllen, die sagen, ich will unabhängig sein, aufbrechen, wann ich will, bin vielleicht Unternehmer, habe wenig Zeit. Das Ding soll vor der Tür geparkt stehen, für mich einsatzbereit, wenn ich raus will. Ja, das funktioniert auf alle Fälle, dieser Weg. Luxus, ja, ist natürlich auch in gewisser Weise, denn so ein Ausbau, sage ich mal, startet bei einer Hülle von 30.000 Euro und geht rauf bis über 100.000 Euro und je nach Variante ist es für viele von uns natürlich auch schon Luxus und den muss man sich auch leisten wollen. Alles aber anders. Das sieht man, die Vorbereitung hier bei euch. Diese Airline-Schienen waren ja so nicht drin, der Boden war ja gar nicht drin. Ihr nehmt die ganzen Autos auseinander. Ja genau, wir kaufen so nackt wie möglich diese Fahrzeuge und haben halt dieses Bodenlayout für dieses Fahrzeug entwickelt. Und so haben wir diese Baugruppe des hinteren Bodens, sage ich mal, die da reinfindet. Mit Dämmung, Isolierung und auch diesen Airline-Schienen. So, mal schnell rein, denn das Fahrzeug ist sehr umlagert. Hier vorne eine Fiamma, das ist die beste Markise der Welt. Also ich bin ein großer Fan von Fiamma, weil sie saugut funktioniert. Ja, voll. Also nicht nur die Produkte, sondern auch die Ersatzteilversorgung, wenn es mal was hat, ist einfach super. Da bin ich, ja, wie von jedem Einzelprodukt, das wir verbauen, einfach überzeugt und auch bei der Fiamma F45S sehr zufrieden auf diesem Fahrzeug. Ja, ist nämlich die hält, was sie verspricht und die Besonderheit, du kriegst wirklich die Ersatzteile, falls denn doch mal der Wind sie zerstören sollte. Das Gelenk ist ja besonders prädestiniert, hat zwar einen Dämpfer mit drin, aber das kriegst du. Ja, das kriegen wir. In kürzester Zeit eigentlich. Dann fängt es vorne an. Ist das hier Lodenstoff oder was habt ihr? Ja, in dem Fall ist eine Mischung aus 70% Wolle und 30% Polyester. Bei dem Bezug. Ansonsten haben wir 100% Schurwolle an den Wänden, Zirbenholz, wie vorher schon erwähnt, unbehandelt im Einsatz. Und ja, trotzdem alles in sehr leichter und handfester Bauweise. Alles, aber bitte nicht normal. So kann man das hier sagen. Es fängt schon an hier mit dem Eingang. Also das kam ja so nicht ab Werk. Nein, also ja, wer es sieht von den Details her, wir haben jetzt ein 4x4, das heißt, wir haben ungefähr bis daher wirklich einen Fahrzeugboden, dann 4 cm Bodenaufbau mit der gesamten Dämmung und den Schnirle-Schienen, die wir hier verbauen. Da ist die Möglichkeit auf 2 Einzelsitze gegeben und ja, wer bei uns auf die Details schaut, der sieht halt einfach auch, dass wir uns bei diesem Einstieg zum Beispiel ziemlich Mühe geben, dass das sauber ist, dass das gut beschichtet ist. Es sieht aus wie ab Werk. Also es wäre so, als hätte Volkswagen das selber gebaut. Also ja, wenn Ihnen diese Kreativität sozusagen möglich ist, dann ja. Also Erstausrüsterqualität ist, glaube ich, ganz wichtig bei euch. Alles soll so sein, als wäre es, das fängt schon an hier mit der Trittstufe. Auch die kam nicht ab Werk. Nein, das ist die Trittstufe von Alpha Dynamic. ET, glaube ich, heißt die. Ist einfach auch die Komponente, die da die baut nicht auf, groß. Genau, weil baut nicht viel auf. Wir haben es jetzt da noch nicht geschafft, aber da werden noch die Rockslider montiert vorne und wollte ich gerade fragen, wenn du mal ankommst, dass du nichts kaputt machst, die kommen noch. Genau, die kommen noch. Auf der drüben Seite ist er schon montiert, soweit ich weiß. Aber da muss man halt dann trotzdem auch so weit sein, dass man diesen Rockslider, den verwenden wir auch von Cycle, auseinander trennt, wieder zuschweißt, wieder beschichten lässt, sodass das dann auch passt. So, ihr könnt auch Wrapped haben auf Wunsch? Ja, da haben wir Partner, mit denen wir da zusammenarbeiten. Aber wenn einer sagt, will ich haben, wegen der Optik, dann kann man das. Habt ihr eine Lösung? Ja, da findet man eine Lösung. So, aber ihr habt eine eigene Marke entwickelt, die so in Österreich, aber mittlerweile auch in Deutschland richtig Furore sorgt, Easygoing. Ich habe mehrere Leute hier auf der Messe gefragt, wo sind die? Ihr seid ein Begriff mittlerweile. Okay, gut. Wirklich. Also es ist gerade die Van-Ausbauer und was wichtig ist, ist natürlich alles anders zu denken, den Platz so zu nutzen, dass du maximalen Innenraum hast, ohne dich selbst zu beschränken. Du hast ja ganz oft Fahrzeuge, du steigst ein, alles ist zugebaut, bei euch genau das Gegenteil. Genau, möglichst offen, möglichst frei und halt auch anpassbar an seine Bedürfnisse, die man so im Leben mal hat oder die sich verändern. Guck dir mal an, das Bett.
Das kannst du mir gleich mal erklären, wie das funktioniert. Was ist zu tun, wenn ich schlafen möchte? Also wenn du schlafen möchtest, dann im Endeffekt da die Sicherung aufmachen und den Lattenrost ausziehen. Ist in dem Fall halt auf die Höhe der Ladung mit dem Rad abgestimmt. Dann wird recht simpel aufgehängt und die Matratze aufgebaut. Wow, ein Längsbett. Richtig, mit 2,7 Meter Länge. Und wie gesagt, wenn wir die Höhe des Bettes mit den Spacern hinten noch anpassen, haben wir dann auch wirklich 2,4 Meter Breite. Bedeutet für mich in der Praxis, ich schlafe da mit meinen 2 Kindern, die sind 3,5 und 1,5 und meiner Freundin, einfach so wie die Sardinen. Geil. Das heißt also, die Frage ist auch mit Zulassung. Du hast eben schon erwähnt, für 4 Personen kein Problem. Dank der Schnirle-Schienen kannst du auch die Schnirle-Bänke reinmachen, kannst es dann auch auflassen. Dazu brauchst du natürlich mehr Tonnage. Großes Thema bei euch in Österreich, 3,5 Tonnen. Dann sind die, ich glaube 2% ist die... Ja, recht viel ist nicht. 2 ja, wird schon stimmen. 2% überladen und dann kommt man schon in den Knast. Das ist, so bei uns sind es glaube ich 10. Ja. Und du hast aber gut zu Recht, muss man dann schauen, wie es kommt. Sag mal, dieses Bett hier, das ist echt groß. Das ist schon groß. Ich muss mal wirken Ich lassen. bin selbst da auch überrascht. Warte mal gerade, kannst du mir mal einen Gefallen machen? Zieh mal gerade die Schuhe aus. Und wie kommt man da hoch jetzt, wenn man Camper ist? So, deine Kinder sind schon groß? 1,5 und 3,5. Gott, der Dreijährige fängt schon an, massiv zu klettern, oder? Der 3-Jährige, der wird dann da wahrscheinlich rübersteigen. Ja. Du gehst da hoch, genau mal reinlegen. Deine Länge, wie lang bist du? 1,73. 1,73. David, leg dich mal kurz, Leg mal ganz press. Warte mal, bleib mal so liegen. Ich muss mal genau mal hochgucken zu mir. Das Bild wirst du dir später ausschneiden, denn das sieht so aus, als würde das ganze Auto nur aus Bett bestehen. Ich gehe aber jetzt mal gerade einen Schritt zurück, dass man mal sieht, wie viel Platz. Wir haben 6 Meter hier, oder? Ja, richtig. Das ist ja 95, soweit ich weiß. unglaublich. Das wird mein Startbild werden, wirklich, weil das ist so geil. Und komm mal bitte runter. Dann bau mal gerade zurück, dass wir mal sehen, wie schnell das geht, weil das ist praktikabel, kommt aus der Praxis. Und hier könnte man auch das Spannbetttuch können wir sogar drauf liegen lassen. Das kannst du mit einfalten. Ja, genau. Das ist so, und dann wird es hier vorne entriegelt, 2-mal und eingeschoben. Das war's. Und jetzt kommen wir mal zum wichtigsten Part. Das ist das Thema Frühstücken. Hier können sitzen 1, 2, 3. Ich sage mal 3 Leute und die Drehkonsole am Fahrersitz könnte man jetzt auch noch aktivieren. Ja. Können wir aktivieren, aber die ist jetzt mal, zumindest mal hier, hast du deinen Bereich. Du guckst jetzt hier raus. Hier wäre jetzt, was von... Frühstück, dann würde man das wahrscheinlich so machen. So, Notebook raus. Du kannst dich an... Ist das gemütlich? Ja, das passt super. Ist das so, als hättest du es für dich gebaut? Schon, ja. Ja, auf alle Fälle. Denn wenn es jetzt wirklich mein Camper wäre, dann würde ich das Rad hier nicht haben. Ich würde dann das jetzt gerade fehlende Couch-Element einbauen und dann hätte ich da auch noch die Möglichkeit auf dieses L. Und dann sind wir halt wirklich im Wohnzimmer. Weißt du, was ich meine? Also der Raum ist so krass genutzt. Warte, bleib mal da sitzen. Ich muss das immer mal zeigen. Die Leute glauben mir das ja gar nicht, dass wir auf einem 6-Meter-Auto sind. Und die... Falls du einen Tisch brauchst, Ja, den Tisch... Krass, guck mal hier, der geht mir bis vor den Bauch. zieh den Bauch eins. Und dann kannst du ihn sogar rausbewegen. Das heißt, du kannst ihn hier, also wenn du den als Außentisch verwenden kannst, der ist... Jetzt hier natürlich, meine Füße aus dem Weg, den auch hier an der Außenseite montieren können. Dann habe ich dann eine Art Stehbar, dann kann ich mir es auch vornehmen. Bitte mal machen, zeig mal bitte. Das geht mit Einhandbedienung so schnell. Guck mal kurz die Aufkleber rüber. Also vielleicht nicht Das ist nämlich dieser Tisch, den kenne ich schon. den Lagoon Table. Ich glaube, der wird Ja. mittlerweile in unserer Branche sehr gern verwendet. War nicht immer so. Der kam... Was bei uns halt vielleicht wieder besonders ist, ist die Farbgebung. Denn das haben wir halt abgestimmt auf den Rest des... Der war Silber, gell? Genau, richtig. Der ist hier Pulver oder was ist das? Eloxal. Eloxal. Das heißt, das kriegst du nicht mehr ab. Nein, das kriegst du nicht mehr. So, das wird hier eingehangen und jetzt hast du wirklich, stell dich mal raus, dass wir mal sehen, der wäre jetzt so, dass du draußen zum Beispiel
Ja, Grillgut könntest du hinmachen. Genau, wäre perfekt. Also wenn einer im Fahrzeug jetzt zum Beispiel das Schnibbeln übernimmt und alles vorbereitet in der Küche, dann hätte ich da jetzt super Zugriff und könnte den Griller schon anschmeißen. Das sollte man vielleicht am Abend heute machen. Ja, du hast etwas ganz Besonderes verwendet. Du kennst dich gut aus in Physik, das Thema Schwerkraft. Okay. Diese Euroboxen brauchen nämlich keine Verriegelung, die selbst im harten Gelände springen die nicht raus. Wenig, genau. Also wenn ein bisschen was beladen ist, hat man da noch keine schlechten Erfahrungen gemacht. Ansonsten könnte man die natürlich noch zusätzlich sichern. Aber durch den Steg, der unten existiert, arretiert das eigentlich sehr, sehr gut. Das ist genial. So, und dann das Gleiche hier. Ich liebe ja Euroboxen. Wir haben jetzt einen Concorde 4x4, fahren wir. Okay. Und die haben, interessanterweise habe ich erwähnt, die Schränke im Luxusliner exakt in Euroboxen-Format breite gemacht. Okay. Sodass ich glaube, es war eher Zufall, weil ich habe immer Euroboxen dabei, weil ich die von A nach B einfach reinmache. Ich habe für Winter Euroboxen, für Sommer Euroboxen. Ja. Du kannst sie beladen. Ihr habt aber, ich glaube, sogar eigene gebrandete. Ist das richtig? Ja, richtig. Die normalen mausgrauen Euroboxen waren uns irgendwann ein bisschen zu Standard, sage ich mal. Und jetzt haben wir es in unserer CI-Farbe fertigen lassen. Und wenn man da schaut, gibt es da die Easygoing Eurobox M120. M bedeutet 30 x 40 und 120 ist die Nettohöhe dieser Eurobox. Bist du zufrieden mit dem Produkt, wie es jetzt geworden ist? Mit dem Roma XL? Ja, schon sehr. Willst du noch was ändern jetzt an dem hier? Nein, eigentlich nicht. Also für mich würde ich noch 3 Oberschränke machen, ein fixer Stauraum und die Vanbags auf dieser Seite anordnen. Und ich würde da, wo jetzt der Stauraum ist, eine Toilette noch unterbringen, so wie in unserem ersten Fahrzeug. Also ich zähle mal gerade mit. Wir haben hinten 3 Euroboxen, glaube ich, ganz hinten im Heck. Oder 4 sogar. Da sind mal 2 oben und 5 unten in diesem Auszug jetzt. Also 7 Euroboxen hinten. Dann hast du hier eine große. Genau an der Stelle, wo du sie auch brauchst. Da kannst du dann alles reinmachen, was du möchtest an der Stelle. Dann hast du 3 Stück hier. Genau, 3-mal in der Küche. Dann jetzt haltet euch fest. 1, 2, gerne. Das sind die Farbmuster, die waren aber trotzdem ganz nett, dass ich die mal sehen kann. Ja, dafür war es nicht gebaut, aber es hat gut gehalten, denn ich zeige das mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Stück und bitte mal eine öffnen hier. Das heißt, da könntest du zum Beispiel, jeder könnte sein eigenes Waschzeug reinmachen, also von deinen Kids, oder? Ja, richtig. Dein Spielzeug, jeder hat seine eigene Box, die kann man sogar noch beschriften, die können die innen beladen, du bringst sie einfach rein. Ist das so in der Praxis? Genau so läuft das, Sven. Habe ich das gut erkannt? Genau, richtig. Ja, jeder, genau, da hast du dann, wenn du auf Urlaub fährst, da Xaver, so heißt mein Junge, bitte einmal diese Box mit Spielzeug. Mehr gibt es nicht, aber man weiß einfach dann auch, wo man es hinräumt und sie. Das ist ja wie beim Handgepäck im Flugzeug. Ja, dann kann man es noch wiegen. Das hier ist eine Küchenmodul. Richtig, ja. Wir haben ein bisschen zusammenräumen hier. Wir haben hier die Spüle. Auch hier wieder das. Ich kenne den Wasserhahn aus Hamburg. Von Christopher, von Queen Size Camper. Auch hier wieder das Produkt, das meiner Meinung nach gerade top of the market ist. Ja, das Ganze ist auch wasserfest, das heißt, es nimmt kein Wasser auf am Rand, gell? Das Holz. Ja, genau, das ist versiegelt mit Epoxyharz, eben hier und da. Und Epoxyharz kennen wir schon sehr gut aus unseren Longboard-Zeiten. Ja. Die sind lange und oft im Regen draußen gestanden und haben jahrelang gehalten. Also setzen wir auch hier wieder auf genau dasselbe Material. So, es wird spät. Wir wollen schlafen gehen. Die Verdunklung wird aktiviert. Auch hier wieder deine beliebten Verdunklungssysteme. Alles außer normal. Also das ginge jetzt auch wirklich gar nicht, wenn du jetzt hier so eine Fliegengitter-Dometic... Ja, eben. Das ist genau das. Es würde einfach optisch überhaupt nicht gehen. Und aber die Wärmedämmung? Die Wärmedämmung ebenfalls ist hier halt top. Das ist ein 3-lagiger Aufbau unserer Thermocover. Innen haben wir wieder die Schurwolle, die wir auch an dem Holm und an den Verkleidungen haben. Dann eine Luftpolster-Aluminiumschicht in der Mitte und ganz außen noch dieser Zeltboden, um Feuchtigkeit auch abzuhalten und so. Ganz groß. Das heißt, es ist ein gutes, okay, das heißt, das kannst du auch verwenden als
ja, fast als Sitzpolster auf der Rückseite. Tatsächlich haben wir schon mal ausprobiert. Es dämmt sehr gut. So, dann oben was in dem Schrank? Ach, Druckschlösser, guck mal. Euroboxen? Ja, Druckverschlüsse aus dem Schiffsbau. Dann hast du 3 Euroboxen. Zeig mal bitte, so eine kleine. Da könnte man Küchensachen reinmachen, Gewürze. Richtig, zum Beispiel Öl. Öl willst du nicht irgendwo reinstellen, weil wenn es ausrinnt, ja, wissen wir, Sauerei, wie man so schön sagt. Und hier kann ich aber super Gewürze, Öl, auch wenn die Pfeffermühle mal ein bisschen... Kinder, ihr müsst herkommen, müsst das selber riechen, weil er hat gerade die Klappe aufgemacht. Schon wieder kommt dir Zirbe entgegen. Ja. Das riecht so nach Sauna, oder? Ja, schon irgendwie. Ich selbst bin es einfach nicht mehr, also ich bin schon sehr gewöhnt. Du bist immun Ich gegen. bin schon fast immun dagegen, aber es ist eigentlich bei jedem immer wieder dieselbe Reaktion. Klappert hier irgendwas während der Fahrt? Weil ich sag mal, wichtig ist ja, dass der Möbelbau fest miteinander verbunden ist. Da habt ihr euch viel Mühe gegeben, oder? Dass es ruhig ist. Genau, wir fahren eben auch selbst mit den Fahrzeugen ins Gelände und hören dann immer wieder einmal, wo es vielleicht einmal Verbesserungspotenzial gäbe. Aber in diesem Fall funktioniert eben auch das Thema mit den Euroboxen sehr, sehr gut. Und das ist halt auch wirklich gut über das Airline-Schienensystem mit dem Fahrzeug verbunden. Denn dieses System ist auch irgendwo die Basis für den gesamten Ausbau. Überall hast du diese Knöpfe, die wir eben gesehen haben, wo du die Taschen verwenden kannst. Die Taschen sind ja hier verwendet. Zeig nochmal bitte die große Tasche, weil auch die kann dein Junge dann beladen. Richtig. Die wird einfach eingehangen und das Coole ist, das ist Handgepäckgröße. Das heißt, da kriegst du so viel rein, das langt eigentlich schon für eine Woche fahren, was du da reinkriegst. T-Shirts, Unterhosen, was weiß ich, Strümpfe, alles kannst du beladen. Genau, das ist jetzt meine Ausrüstungsgröße für die Abenteuer und Allrad hier. Ich habe genau das mit, allem was ich brauche und eigentlich habe ich schon wieder viel zu viel Gewand mit. Ja. Keine einzig lange Hosen braucht. Gewand, das ist Gewand, Kleidung. ja. Ja. Die ganze Technik, auch die ist formvollendet, integriert ins Fahrzeug. Natürlich mit einem Zirbenholz, Unterbau, ich zeig's mal, außen, Wasser. Dann habt ihr Victron Energy Bedienpanel drauf, eine Autothermheizung. Das warme Wasser, wie wird das gemacht? Mit Strom, mit 230 Volt über den Wechselrichter. Auch das 10 Liter Warmwasser. ja, braucht gar keine Energie. Dauert, glaube ich, 30 Minuten oder sowas. Ja, 30 bis 45 Minuten. Das ist halt auch wirklich eine praxistaugliche Lösung. Zum Beispiel Warmwasser über Boiler mit der Standheizung ist im Sommer halt auch immer so eine Sache. Und auch platztechnisch dann wieder ein Thema. Denn die Luftführung in so einem offenen Grundriss ist halt natürlich auch eine Herausforderung. So. Die Heizung, ist die leise? Hörst du die Autotherm? Habt ihr die leise bekommen? Ja, es passt. Also, Tacken, kennst du ja. Da gibt es auch leise. Die Dieselpumpe, ja, die Dieselpumpe, die gibt es auch in leise. Ja, genau, die gibt es in leise, wird jetzt standardmäßig mit der leisen Dieselpumpe schon ausgeliefert. Endlich. Weil, Und also wer mit Schäfchenzellen... Höhenkit. Mit Höhenkit. Zeig mal bitte, was hier drunter ist, wenn du mir das mal anhebst, wie schön das gemacht ist. Dann Hier haben wir die Möglichkeit, das Ganze nach vorne zu klappen Guck dir das mal an, das sind so Aluprofile. und dann So, in die letzte Box zu kommen. da kommst du von innen ran. Aber guck mal die Verarbeitung. Alles ist wirklich perfektioniert, eloxiert, auch hier wieder. Genau, eloxiert und die Würfel sind zum Beispiel pulverbeschichtet. Aludruckus. So, sag mal, wenn jetzt einer sagt, ich will gar keine Fenster haben, Stealth. Habt ihr die Anfrage schon mal gehabt? Ja, haben wir immer wieder. Ist prinzipiell kein Problem, es sei denn, es wollen 4 Leute mitfahren, dann Muss man ein Fenster machen. natürlich Fenster. Aber da könnt ihr Originalfenster nehmen, die sind ja auch hier verbaut, oder? Hier sind die Originalfenster? Nein, das sind Dometic S7P, die wir So. verbaut haben. Ich halte mal hoch. Das Dach findet man so nicht bei den typischen Dachherstellern, GfK-Dach und Co. Das ist gut gemacht. Du sagst aber auch die Optik, Funktion. Ist das leicht isoliert? Ja, der Stoff ist grundsätzlich recht dick, aber so wirklich isoliert ist so ein Schlafdach halt nie. Aber das Schlafkomfort, das war ja immer das Problem bei den alten Schlafdächern, SCA, gerade den älteren. Da kriegst du dann Bandscheiben. Ich kann das aus eigener Erfahrung sagen, die neueren sind etwas besser. Wie ist das hier aufgebaut? Ist das schön dick? Ja, wir haben unsere eigene Matratze und drunter ist allerdings einfach ein ganz normale Liegefläche, wie du siehst. Man Sehr schön. könnte hier aber auch noch ein bisschen mehr tun mit Meshgewebe oder zum Beispiel an Froli, Tellerfedern könnte man. Ist da Platz für das Bettzeug, wenn ich das flach mache? Kann ich das liegen lassen? Ja, mit einem Schlafsack geht es auf alle Fälle und mit einem geeigneten Polster auch.
So, komm, ich halte nochmal hoch. Die Liegefläche oben ungefähr? 1,45 mal 2 Meter so circa. Wow. Aber es fühlt sich gar nicht so, ja, es ist mit dem schwarzen Stoff und so weiter, das andere ist ja grau immer. Weißt du, das Design von dem Dach ist richtig schick, oder? Ja, mir gefällt es sehr gut und bei den Stoffbälgen kann man mit den spanischen Kollegen sogar reden. Die kann man sogar irgendwo in Camouflage und ein paar anderen Farben bestellen. So, und die Fahrzeuge habt ihr schön in der Basisversion ausgestattet. Immer volle Hütte, großes Navi, Automatik, 150 PS oder was? 180 PS tatsächlich und Automatik, Navi. Da haben wir eigentlich an nichts gespart. Auch die Assistenzsysteme sind vor Ort. Was man allerdings sagen muss, diesen Schmodder da vorne, den kriegt man nicht mit. Das Gewand, die Kleidung. Ach so. Du bist immer so genau. Ganz ehrlich, hier ist Messe. Ich hätte es gar nicht gesehen, wenn du vorne bist. Du meinst das da. Ja, ich halte mal genau drauf. Aber jetzt mal ganz ehrlich, wir haben jetzt Sonntag. Du bist schon ein bisschen K.O. 4 Tage Messe, das merkst du? Ja, natürlich. Also 4 Tage Messe und gestern auch sehr, sehr viele intensive Gespräche. Da wird man natürlich auch ein bisschen müde. So. Aber ich habe trotzdem noch immer sehr Spaß bei unserer Arbeit. Hast du Fahrgestellte da? Ja, haben wir noch einige, beziehungsweise welche im Zulauf. Es ist jetzt nicht Unmengen bei diesem Fahrzeug, aber 3, 4 Autos sind im Zulauf, die ähnlich konfiguriert sind. Oh, das ist die Leiter, ich zeige es mal gerade, für das Dachzelt. Komm, wir gehen mal raus, dann machen wir ein bisschen Beschreibung, wie man zu euch kommt. Ihr seid in Wels, das ist unweit. Was ist der nächste Grenzübergang in Deutschland? Passau. Passau. Von Passau wie lange? Circa 45 Minuten. Also, das ist, ihr seid direkt, Bundesland ist direkt an Deutschland angrenzend. Richtig, Oberösterreich. Oberösterreich. Und das hier ist ein 4x4, die 6-Meter-Version natürlich mit dem Hubdach. Das ist mit dem Aufstelldach ist richtig großes Kino. Damit bist du sehr, sehr geländegängig. Ja, also für ein großes Fahrzeug sind die 6 Meter natürlich wirklich top. 7 Meter werden halt dann ungleich ungeländegängiger. Was man vielleicht nur dazu sagen kann, ist, wir haben hier jetzt die Innenraumhöhe ca. 1,80, vielleicht ein bisschen mehr. Wenn wir allerdings jetzt zum Beispiel nur eine Schlafebene brauchen, das heißt herunten, dann haben wir die Möglichkeit mit unserem Mittelhochdach, das wir gebaut haben für dieses Fahrzeug, für 2,10 Meter Stehhöhe zu sorgen. Das heißt, auch wirklich große Menschen werden mit dem 4x4 beim MAN und beim Crafter bauen. Ihr habt ein eigenes Dach gebaut, also ja, genau. Das wird fest verbunden mit dem Fahrzeug. Genau, das wird fest verbunden. Da werden Holme, ich zeig's dir ganz kurz. Ja, gerne. Das wird von hier bis da ausgeschnitten Ja. und quasi nach oben versetzt. Aus welchem Material ist das? Aus Aluminium. Aus Alu. Genau. Und wird fest verklebt oder wie? Richtig, wird verklebt, verschraubt an den Spriegeln, sodass das für eine Einzelabnahme taugt. So, also bitte, das könnt ihr euch hoffentlich jetzt merken, schreibt es nicht falsch. Easy going. Mittlerweile muss man auch sagen, man kann es schlechter lesen. So schön wie das, wie das Silberne ist, aber du hast ja irgendwo noch ein Easy going hier. Lass mal kurz gucken. Wir haben sicher noch so. Die habt es überall. Da. Easy going. Also es wird geschrieben easy wie easy und dann G-O-I-N-C wie incorporated. Und das Ganze in Wels in Österreich. Export nach Deutschland kein Thema. Ist kein Problem, richtig. So, und ohne Nova. Und ohne Nova, ja. Danke für das Einschalten. Hier geht's los, wenn ich eine spartanische Version nehme beim 4x4. Wo lande ich ungefähr? Ja, bei ca. 80.000, 90.000. Und hier, wie hier steht, liegen wir deutlich über 100.000 Euro. Aber das ist auch mal hier ein Messefahrzeug, volle Hütte. Also hier, das ist jetzt mal alles zum Zeigen, was geht hier drin. Und dann liegen wir bei 179.490 Euro. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, der ist so schön geworden. Da ist die Folierung allein drauf. Das ist ein Riesenaufwand, was du hier hast. Auch da könnte der Kunde ja sagen, ja, brauche ich nicht. Genau. Ja. Alleine das sind halt gleich mal 5.000, 6.000 Euro bei so einem großen Fahrzeug. Ja, nicht nur das, aber ihr habt ja bei Vorführfahrzeugen immer alles drin. Und du hast eben gesagt, geht los bei 80, 90 ungefähr, oder? Genau, ca. 90.000. Ca. 90.000. Brutto inklusive Steuer? Inklusive Steuer. Inklusive Steuer. Danke fürs Einschalten. David von Easygoing. Und das Ganze begann mal mit dem Bau von Skateboards vor ewig langer Zeit. Wie lange ist es her? 2012, das sind jetzt 10 Jahre, wo die Marke Easygoing bereits existiert. Sehr schön. Tschüss, danke. Ciao.